Es regnete. Nicht leicht, sondern richtig. Die Straße glänzte nass, die Menschen eilten vorbei. Auf einer Bank saß ein alter Mann. Ohne Schirm, ohne Eile. Die Kapuzen zogen sich tiefer, die Schritte wurden schneller. Nur ein Junge blieb stehen. »Warum sitzen Sie hier im Regen?« fragte er leise. Der Mann sah ihn an und lächelte. »Weil ich gelernt habe, dass man nicht immer auf gutes Wetter warten kann. Manchmal muss man einfach da sein, auch wenn es regnet.« Der Junge schwieg kurz. Dann setzte er sich dazu. Tropfnass, aber still. Und vielleicht verstand er zum ersten Mal, dass Stärke manchmal genau das ist. Nicht zu gehen, sondern zu bleiben.